Hast du ein Problem? Hier gibt's nichts zu sehen. Hau ab! Was ist hier los? Ist das dein erster Tag in Night City? Wonach sieht's denn aus? Verpiss dich, du Made! Lass ihn in Ruhe. Siehst du die Marke hier? Dank der kann ich tun, was immer ich... N.C.P.D.! Keine Bewegung! Eine Glückssträhne ist jetzt zu Ende! Lade noch! Die Schotflinte sollte das beenden! Lapper! Lade nach! Ah! Scheiße! Wir kriegen aufs Maul! Habt ihr getroffen? Ah! Ah! Steh auf und erstrahl im Glanz. Konzernschwanz. Oh, fuck! Scheiße! Ohne dich wär ich jetzt... Danke. Die Firma dich geschickt? Falsch geraten. Moment mal. Was willst du dann von mir? Die Wahrheit. Was wollten die Bullen von dir? Weiß ich nicht. Die haben irgendwas von der Schlampe und Virtu gesagt. Als ich gefragt habe, was das mit mir zu tun hat, haben die auf mich eingeprügelt. Ich dachte, ich gehe drauf. Die Stadt geht echt den Bach runter. Wenn sogar die Polizei sowas grundlos und in der Öffentlichkeit macht. Mach schon. Verzieh dich. Wirklich? Aber einfach so? Du willst dafür gar nichts von mir? Nichts. Was? Das kauf ich dir nicht ab. Du hast mir einfach nur zum Spaß geholfen? Pass mal auf. Gehört halt nicht jeder zu deinem Pack. Du Sack. Gehört halt nicht jeder zu deinem Pack.